Sun King XL Meinst du, der Marco ist noch da drin? Ulf! Oh Ulf, ich habe keine Schutzwesten mehr, egal, ich bin der Fahrer Ulf hat die Tür zu, noch nicht Kommt Ulf raus? Ulf! Nein, doch Ulf, was soll das denn? Ich wollte nur meine neueste Waffe präsentieren, weißt du? Und der rast sofort aus Warte, die Kasse kann man aufschießen Zack, 90 GTA Dollar Mein Sun King ist da Ja Er ist wieder da Hurra, hurra Der Sun King, der ist wieder da Hurra, hurra So Das ist der Sun King Der nimmt alles mit, ist nicht schlimm Er fängt schon an Der hat einen Platten Wer? Den wir angeschossen haben Oh An meiner Motorhaube Klippen Fahrzeug Jawohl Vollidioten Ich tue so, als ob ich nach rechts fahre und die fahren da irgendwo rein Oh Dann sind wir wohl hier lang Weißt du, was wir niemals schaffen werden? Glaube ich nicht dran Was? Äh, 5 Sterne und dann mit Flugzeug so flüchten, dass wir los werden Schaffen wir nicht Alleine beim Start werden die uns so Verarschen Ich konzentriere mich mal nur aufs Fahren So viel zum Thema konzentrieren Vor uns Ich glaube, damit 5 Sterne kommen, müssen wir auch mal explosiv und so machen Sag immer an, wenn du was wirbst Ich sehe das ja nie Nicht, dass ich dann irgendwo reinbrette und auf einmal Haftbombe dran Haftbombe Haftbombe Ich sehe den Punkt nicht, wo der hinwirft Da war er Ich wurde angeschossen Ich habe Aua, Aua Wo ist mein Hello Kitty Pflaster? Kannst du dran machen? Haftbombe Wo hast du hingeworfen? Vor uns Es tut mir leid Ja, es tut mir leid Oh, ich würde alles tun Wo sind wir denn hier? Jetzt hier Stadion oder was? Stadion Stadion Da kommt einer Stadion Da ist, sind wir wieder weg Oh yeah So kann ich nicht auf den Helikopter ziehen Aber Heli ist egal, den kriegen wir eh nicht Brücke Ich fahr mal so, vielleicht kriegst du ja am besten Kriegst du sie besser? Heli, ich habe das Auto gerade hinter uns Ne, ich meine, vor und so Heli ist ja scheißegal Heli schaffst du nicht Da kommt immer wieder sofort eins Du, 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 du Du, du, du Warte Ich muss da was klären mit der Haftbombe Aber nicht uns wieder töten Nein, nein Heute nicht So Die sind weg Wenn diese Heinis kommen, die dranhängen Kannst du die bitte dann sofort abknallen Die sind am gefährlichsten irgendwie Versuch's Ja, nicht Mach die Heinis weg Sondern wenn die halt da sind Und du die Gelegenheit hast Alter, wo willst du denn hin? Auf die Brücke Weg von Los Santos Guck mal, unser Remote Das ist ein Sandking, Junge Der ist nicht umsonst King Der hat nicht umsonst King Also Nachnamen Schieß mal auf die Fahrer Ich mach mal hier ein bisschen Verkehrschaos Ihr Pussis Oh Hä? What the Krass, also habe ich das richtig Ich fliege gerade über eine Brücke Hier sind nur Textur Und Zermatsche Textur Jetzt nicht mehr PS3 Die Gute Alterschwäche Wir haben 5 Sterne Alter Was sagt man das denn? Ja Ich werde gerade eben Flughafen und wegfliegen Versuch's Muss mir die Michtung Die Richtung markieren Naja, wenigstens machen wir dann Die Leute, die da dran hängen weg Was sagt deine Lebensanzeige? Voll Fast Oh oh Jetzt gleich nicht mehr Ne Glaub auch Diese Wichse Hast du keine Haftbombe oder so? Warum wirfst du nichts Was explodiert? What the fuck Warum liegen wir? Ein paar Granaten für die Kinder Mein Fahrzeug Kommt nicht mehr voran Habe ich gut gemacht Ja Wir sind sie los Fürs Erste Was ist das? Ich fahre mal auf den Weg Nicht so Piss dich Piss dich, Alter Jawohl Das ist das Wichtigste Rechts, rechts Ey Womitsch hin? Tot Ich sag doch Die, die hängen Verdammt Treff mich am Flughafen Ich werde aber auch sterben jetzt Ach Geil, wir haben es versucht Ja Nicht Mechaniker Mechaniker? Warum kann der nicht kommen? Weil wir nicht auf einer Straße sind Du Penner Sonnestraße eingezeichnet Ja, aber Hier ist abgesperrt Wo geht's denn hier raus? Frag den Förtner Geradeaus Ne Doch Hallo Herr Förtner Da geht's doch erstmal drauf Oder nicht? Nein Meinst du da links? Ja Hallo Äh Wir sind von da hinten gekommen Da lang? Ja? Die Schnauze da Der weiß es auch nicht Komisch Der arbeitet hier Dead, dead, dead gesagt Der meinte wahrscheinlich Ich bin sein Vater You are dead Hat er gesagt Hab ich gesagt Nein Deine Mutter hat dich nicht Du Hurensohn Ich bring dir Sterne mit Ach wie schön Haben wir schon so lange nicht mehr gehabt Sterne, was ist das?